So, heute mach ich mal alles sauber hier. Püppi hilft, wie immer. Fleißige Katze. Sieht hier aus. Spatzen. Spatzen, Spatzen. Das ist ja auch dreckig. Püppi hat sich verpisst, ne? Na los, komm her. Geh hoch. Na, komm her. Na, ihr da hoch, du kennst doch den Weg. So, alles wieder sauber. Wenn ich mal Püppi nur das Katzengras kaufen. Für Püppi neue Katzengras gekauft. Dann einmal noch hier so ein... Catnip Spielspray. Ja, und für mich. Eine Berliner Schrippe. Katze müsste man sein. Alle für die Katze. So. Komm. Wenn wir draußen, draußen hinstellen wieder. So. Guck mal da. Steht jetzt ganz gut. Alle zauber. Wie, fällt dir nicht, wa? Na, geh hin da. Na, geh hin da. Na, ist aufhör, Püppi. Das ist meins. Jetzt. Na, los, geh hin. Komm her. Na, wie ist das? Geht doch. Ah, alles schön sauber hier. Ich kann die Dreckspatzen wieder alle dreckig machen. So. So, anschließend kannst du kotzen. ...